Ich glaube gar nicht. Ich glaube, das, was ich weiß, ist, dass ich da auf der Erde bin und dass ich ein Leben führe. Aber wieso ich da bin, was der Sinn dahinter ist und was nachher kommt, kein Plan. Also ich denke, wirklich zu wissen, wie sich's anfühlt, doch eigentlich das, ja, wie sich's anfühlt, einen Verlust durchzugehen von einem Familienmitglied. Das ist, glaube ich, das Einzige, was ich wirklich kann sagen, ich weiß, wie das ist, ja. Oh, das ist faktisch, das ist die schwierigste Frage ever. Ich habe nie so eine schwierige Frage bekommen. Alles, was ich in irgendeiner Art kann umsetzen kann, wo ich weiß, dass ich es kann, weiß ich zu wissen. Was denke ich wirklich zu wissen? Ich denke, ich weiß gar nichts. Ich weiß natürlich schon ein paar Sachen, aber so groß wie die Welt ist und so groß wie das ganze Universum ist, weiß ich eigentlich in Wahrheit gar nichts. So ein ganz kleiner Teil, und ich wollte mir auch nicht anmassen zu sagen, was ich weiß, weil schlussendlich sind unsere Wahrnehmungen so subjektiv, dass man gar nicht kann sagen, was man wirklich weiß. Ich würde sagen, das Wissen, das ich mir aneigne natürlich. Das, was ich gelernt habe in der Schule, in meiner Weiterbildung und halt auch Sachen, die ich gelernt habe durch Erfahrungen im Leben. Aber was man wirklich weiß, ist, finde ich jetzt, ist noch schwierig zu beantworten. Das ist mehr so etwas, es ist so individuell, weil halt eben Erlebnisse und Ereignisse von Menschen so anders sind. Aber ich würde sagen, ich weiß viel. Ich weiß, dass ich gar nicht weiß. Das weiß ich. Ja. Wissen können wir nicht wahnsinnig viel. Wissen tust du mehr über Erfahrungen, was du schon mal selber erfahren hast. Aber auch dort ist es immer sehr schwierig, weil es könnte halt sein, dass es einfach gerade in einem gewissen Moment funktioniert hat, wo aber nicht wirklich kannst eine Regel daraus ziehen. Also mit Wissen immer aufpassen. Ich weiß, dass ich nicht viel weiß. Und zwar, ja, die Welt ist riesig. Es gibt so viele Sachen, die man macht, wo man muss Erfahrungen machen muss, coole Erfahrungen oder Sachen, die man daraus lernt. Und ja, ich weiß, dass ich schon Erfahrungen gemacht habe, dass ich schon Sachen gelernt habe. Aber ja, ich weiß auch, dass ich viel noch nicht weiß, aber noch viel kann lernen. Ich habe mir die Frage schon sehr oft gestellt und manchmal denke ich mir, ich glaube, ich würde es gar nicht wollen wissen. Also es sind viele Sachen, wo man gar nicht möchte wissen, und dann lässt man es einfach so ein bisschen an sich vorbeiziehen. Also es sind dann so meistens, das ist eine von diesen Fragen, die einem dann auch ein bisschen Angst machen kann, je nachdem, wie weit dass man darüber nachdenkt. Also ich weiß nicht, wie viel dass ich tatsächlich weiß, aber ich glaube, ich belasse es einfach auch mal so ein bisschen bei dem. Bin auch nicht weiter darauf eingegangen, auf die Frage damals. Nicht viel, ehrlich gesagt. Also, ich bin mir bewusst, dass ich eigentlich praktisch noch nichts weiß von dieser Welt, wie sie funktioniert. Ich muss ehrlich sagen, ich schwebe da noch selber ein bisschen in meiner eigenen Bubble und vielleicht auch nicht so in der Realität. Aber gerade so, boah, das wüsste ich jetzt gerade nicht. Ja, ich denke, momentan bin ich ein bisschen naiv im Leben unterwegs. Vor allem, ich bin 22, ich habe noch vieles vor mir. Dementsprechend rede ich auch gerne mit älteren Leuten, weil sie wissen viel mehr. Sie können einem sehr vieles beibringen und auch helfen, weiterkommen im Leben. Aber ich glaube, das, was ich weiß momentan, ist genug, um weiterleben und zu vorwärts kommen im Leben.